Was für ein verregneter Sommer 2020! Damit du trotzdem auf andere Gedanken und wenigstens ein bisschen in Sommerfeeling kommen kannst, habe ich dir heute eins meiner Lieblings-Sommergedichte mitgebracht. Es ist von Heinz Karlau und es heißt Sommerlied. Durch deine Haare sehe ich Himmelschein. Auf deiner Haut liegt Sonne und der See hat zwischen deinen braunen Armen Wellen und rings um deinen nackten Fuß ist Klee. Dort, wo du hinschaust, geht ein Wind vorüber. Die Bäume über dir sind von ihm voll. In deinen Händen riecht die Luft nach Ernte, als ob die Zeit der Reife kommen soll. Ich seh' dich an und seh' durch dich den Sommer. Ich bin der Gast in dieser Sommerruhe. Ich möchte so gern noch etwas bleiben. Der Sommer meint es gut mit mir. Wie du. Falls es bei dir genauso regnerisch ist wie hier in Berlin, wünsche ich dir einen kuscheligen Donnerstag und viele sonnige Sommertage bis zum nächsten Mal. Deine Susi Philippe www.sommertage.de www.sommertage.de und 10 Proz www.sommertage.de Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018